König David. Wer ist überhaupt König David? Wir haben in der letzten Kapitel von Buch Schmuel haben wir gelernt, dass Ischai, er wollte nicht also seinen Sohn zu Schmuel bringen. Was sagt er? Nein, ich habe all die 7 da, die sind meine Söhne. Und danach Schmuel hat schon erfahren, warte, wo ist noch ein Sohn? Ich brauche noch einen Sohn von dir. Und er hat gesagt, ja, er ist Schafhirte, er ist draußen, er ist der Kleinste. Warum ist diese Sache? Warum wollte er nicht schon von Anfang an bei den anderen Geschwistern zu haben? Sondern in diesem Kapitel, nicht Kapitel, aber heute werden wir sprechen über die Quelle von König David. Wer sind seine Vorfahren? Von wo kommt er überhaupt? Und Bezat Hashem beginnen wir so, Beshem Hashem Naaseh V'Natzliach. König David, er wurde geboren im Jahr 2854 nach der Welterschaffung, in diesem Zeit, also in diesem Jahr. Er lebte insgesamt 70 Jahre lang. Genau 70 Jahre. Und deswegen, er ist gestorben im Jahr 2924 Jahre. Insgesamt 70 Jahre hat er gelebt. Seine Eltern waren, sein Vater hieß Ischai, seine Mutter hieß, steht nicht geschrieben in Tanach, aber es steht geschrieben in Talmud Baba Batra, Seite 91a, dass ihr Name war Nitzevet Bat Adael. So war der Name von die Mutter von König David. Warum war die Sache, warum hat man König David gehasst? Oder hat man ihn gehasst überhaupt? Ja. Sondern, weil wir müssen wissen, dass von Anfang an König David hatte seine schlechten Zeiten. Das bedeutet, seine Eltern, sein Vater, er hat ihn gehasst. Seine Geschwister haben ihn gehasst. Seine Freunde, er hatte keine Freunde gehabt, König David. Aber sogar als er König war, jeder hat ihn gehasst. Seine Söhne waren gegen ihn, nicht alle, aber zum Beispiel Avshalom, Adoniyahu, Amnon und Tamar, ein Fehler mit denen ist passiert. Viele seiner Söhne sind gekommen und wollten auch Könige sein und haben eine Revolution gemacht gegen ihren Vater, Rebellen. Oh, alle Sachen. So, alle haben König David gehasst, er hatte ein schlechtes Leben gehabt. Shaul, der König, wollte ihn umbringen. Wir werden noch dazu kommen, Bezat Hashem noch. Ich werde in diesem Kapitel, ich werde nicht über die Kriege selbst sprechen, weil das werden wir noch lernen im Buch Schmuel. Aber über die Quellen von König David werden wir sprechen. Jetzt. Zuerst, der Anfang von König David. Wer sind seine Vorfahren? Haben wir gesagt, sein Vater hieß Ischai. Der Vater von ihm hieß Oved. Der Vater von Oved hieß Boaz. Von da kommt die ganze Geschichte. Boaz, er war einer von den Schoftim. Wir haben schon über ihn gelernt im Buch Schoftim. Er war ein großer Zadik, ja, von Stamm Juda. Und Boaz, er hatte schon 30 Söhne, 30 Töchter gehabt. Er hatte viele, natürlich mit mehreren Frauen. Er hatte viele Sachen, aber all seine Kinder sind verstorben in seiner Lebzeit. Leider Gottes, lo alem. Und es gab, ich werde ganz alles kurz fassen, weil wir werden es noch im Tanach lernen. Ist gekommen die Frau Ruth. Ruth Moavia, Ruth aus Volk Moab. Sie hat sich zum Judentum konvertiert und sie wollte mit Boaz heiraten. Also weil sie die Schwiegertochter war von Naomi und die Naomi war eine Familienmitglied von Boaz. Deswegen Boaz wollte Ibum, Mitzvat Ibum machen. Also das Gebot von Leyabem machen. Und da das ganze Volk Israel wusste nicht, warte, ist es erlaubt, das mit ihr zu heiraten? Ja, nein. Weil es geschrieben in der Torah, Lo yavo Amoni u Moavi bikal Hashem. Ein Ammon, jemand, der von Stamm Ammon ist, Volk Ammon gekommen ist, oder von Volk Moab, darf nie konvertieren zum Judentum. Auch wenn er konvertiert, man darf nicht mit ihm heiraten. Man darf nicht, sie dürfen nicht mit uns sein. Und deswegen, Ruth, was haben wir gesagt? Sie kommt von Moab. Sie kann nicht jüdisch sein. Und deswegen, ja, nein, du kannst nicht, bis Boaz gesagt hat, nein, was steht geschrieben in der Torah? Lo yavo Ammoni u Moavi. Männer dürfen nicht. Aber nicht, es steht nicht geschrieben in der Torah, Moavit oder Ammonit. Mit Taf, ja, das ist weibliche auch. Nein, steht geschrieben in der Torah, Moavi und Ammoni. Männliche dürfen nicht heiraten. Und deswegen, sie als eine Frau, sie darf schon zum Judentum konvertieren. Okay, er hat sie genommen, aber was passiert danach?
Eine Nacht war er mit ihr zusammen, geheiratet, eine Nacht, diese Nacht vergeht, Boas stirbt. Was hat das ganze Volk gesagt? Also nicht das Ganze. Es hat sich schon geteilt in zwei. Manche haben gesagt, okay, gestorben, weil er war schon alt. Laut manche, er war schon 400 Jahre alt. Eine Meinung im Talmud. Er war schon 400 Jahre alt. Laut einer Meinung. Und deshalb, okay, er hatte schon seine Zeit gehabt. Und Baruch Hashem, er hat geheiratet einen Tag davor. Die andere Gruppe von Menschen, was haben sie gesagt? Wir haben ihm gesagt, man darf nicht heiraten mit einer nicht-jüdisch, mit Moabit. Wir haben gesagt, man darf nicht mit denen heiraten mit Moabim, auch wenn es eine Frau ist. So waren diese gespaltenen Menschen bei dem Judentum zu dieser Zeit, über Boas. Manche haben es gut gemeint, manche haben gesagt, nein, schlecht, weil er ist gestorben wegen dieser Sache. Und, okay, die Zeit vergeht mit Boas. Boas, er hat Oved gehabt. Oved hat, also von dieser Sache, allein von dieser Nacht, die er schon mit ihr zusammen war, es gab ein Mess, die sie schon schwanger war. Ruth war schwanger von Boas, von dieser eine Nacht. Von dieser eine Nacht war sie schon schwanger mit Oved. Oved hat noch einen Sohn bekommen, Ischai. Ischai hat bekommen 7 Kinder. 7 Kinder, wir haben schon gesehen, ja, in den letzten Kapitel von Shmuel. Und Ischai aber, er sieht, das Volk Israel spaltet sich in zwei. Manche sagen, die Familie von Ischai, weil Ischai war der oberste Rabbiner zu dieser Zeit, er war der größte Tzadik. Er war einer von den 4 Personen, die nie gesündigt haben. Nur 4 Menschen haben nie gesündigt. Und der Talmud sagt aber, wenn niemand sündigt, er kann nie sterben. Warum sind sie gestorben dann, diese 4 Personen? Wegen Etioshen Nachash, wegen der Sünde von der verbotenen Frucht von Adam in Gan Eden. Nur wegen dieser Sünde sind diese 4 Personen gestorben. Ischai zum Beispiel, der Sohn von König David, Binyamin, der Sohn von Jakob Avinu, und der 4. habe ich vergessen kurz, ja, also Amram, der Vater von Moshe Rabbeinu. Der Vater von Moshe Rabbeinu, Amram. Und die waren die 4 Personen, die nie... Ischai, Binyamin, der Sohn von Jakob Avinu, Amram und der Sohn von König David. Die waren die 4 Personen, die nie gesündigt haben. Welcher Sohn von König David? Achonilmadizo, Bezat Hashem. Diese waren die 4 Personen, die nie gesündigt haben. Ischai war einer von denen. Und jetzt, Ischai sieht, warte kurz, es gibt viele Menschen, die gegen meinen Yichus sprechen, die gegen meinen Stammbaum, ja, also gegen meine Vorfahren sprechen. Ja, Ischai, er ist ja Gelehrter, aber er ist kein Jude. Weil seine Vorväterin, also seine Oma, wer war seine Oma? Ruth Amoavia. Und deswegen, all diese Menschen sind nicht jüdisch. Und sie dürfen nicht mit uns heiraten. Vielleicht jüdisch ja, aber sie sind von Moab. Wir dürfen nicht mit denen heiraten. Und auch Doeg Adomi hat so gesagt. Doeg Adomi, der David Amelech gehasst hat. Er sagte, ja, wir werden jetzt noch dazu kommen. Okay, Ischai sagte, ich muss irgendetwas machen. Ich muss etwas machen, dass meine Kinder zumindest koscher sein werden, laut aller Meinungen. Die 7 Kinder habe ich schon. Aber ich möchte noch einen Sohn bekommen oder noch einige. Und damit sie zumindest koscher sein werden, laut aller Meinungen. Okay, er hat genommen seine Sklavin. Und das ist die einzige Art, wie man koscher machen kann, die Menschen. Also zum Beispiel Ammoni, Moavi, oder von Sklaven, oder von Mamzer. Sowas, wie kann man koscher machen in so eine Sache. Und zwar, er hat genommen seine Sklavin. Er hat ihr gesagt, schau, heute in der Nacht, wir sind zusammen, wir schlafen zusammen, ich heirate mit dir. Als Sklavin, nicht jüdische Sklavin. Ja? Und natürlich, er macht ihr Giur und all die Sachen, weil Sklave, der nicht jüdische Sklave, er muss immer Giur machen. Ein nicht jüdischer Sklave muss immer Giur machen. Und okay, er wollte mit ihr sein und damit sie nachher einen Sohn bekommt und danach wird er sie loshaben und danach sagt er, du bist keine Sklavin mehr. Wenn sie keine Sklavin bin, dann ist auch der Sohn schon koscher. Ist schon jüdisch und der Sohn ist auch jüdisch. Und so hat er einen Sohn, der koscher ist laut aller Meinungen. Okay? Er wollte es so machen, laut seinem Plan. Aber die Sklavin, sie ist gekommen zu Nizevet Bat Adael, die Mutter von König David, die Frau von ihm. Und übrigens, ich habe noch vergessen zu erwähnen, dass Ischai, er hat schon die 3 letzten Jahre, also von dieser Sache,
er hat schon diese 3 letzten Jahre seine Frau nicht berührt. Wegen dieser Sache, weil er wollte nicht noch mehrere unkoschere Söhne bekommen. Alle waren koscher laut der Halacha. Aber es gab viele Menschen, die gesagt haben, sie sind unkoscher. 3 Jahre lang, er hat sie nicht berührt. Er hat sie nicht berührt. Okay, er wollte den Trick machen mit der Sklavin, aber die Sklavin ist gekommen zu ihrer Herrin. Und sie hat gesagt, Nitzevet bat Adael, schau, ich weiß, du bist eine Tzadika, dein Mann ist ein Tzadik, aber bitte, ich kann dir es nicht antun. Du warst eine gute Herrin, ich kann dir es nicht antun. Deswegen, das war der Plan von deinem Mann. Komm, tauschen wir. Du als die Ehefrau von ihm sollst mit mir tauschen und du wirst mit ihm sein. Kein Problem. Sie haben es so gemacht. In der Nacht war Ischai mit seiner Frau. Er dachte, das ist die Sklavin, aber das war seine Frau. Wir sind die Kedusha, dass er nicht geschaut hat auch. Okay, das war dunkel dort, aber er war ein großer Tzadik. Okay, Zeit vergeht. Er wusste nicht, dass es seine Frau war. Plötzlich, nach ein paar Monaten, sieht man einen Bauch bei der Frau von Nitzevet bat Adael. Und er sagt, wie kann es sein? 3 Jahre lang, ich habe dich nicht berührt. Wie bist du jetzt schwanger? Du warst mit jemand anderem. Du warst mit jemand anderem. Aber sie hat geschwört, die Frau, Nitzevet bat Adael, sie hat geschwört an der Sklavin, ich werde dich nicht verraten. Und das war das Problem, ab diesem Zeitpunkt. Man hat schon den Verdacht, ja, du warst mit einer anderen Person. Du als eine Ehefrau von mir warst mit einer anderen Person. Aber sie war nicht. Aber sie hat geschwört, ihre Sklavin nicht zu verraten. Sie hat geschwiegen. Auch eine große Tzadika. Sie hat geschwiegen, man hat auf sie geschrien, hey, ta, ta, ta. Aber trotzdem, das ist der oberste, Richter von Am Israel, Ischai. Was sagt er? Er sagt, Pastor, machen wir so, alles in Shushu. Ich sage es niemandem, aber wir unter uns, wir die Familie, ich als Vater, die Mutter, du, ja die Mutter. Und die 7 Söhne, wir sollen wissen, sie ist eine schlechte Frau. Sie war mit einem anderen Mann zusammen. Also das war in der Familie, niemand wusste davon. Okay, kommt jetzt ein Sohn nach 9 Monaten. Wie sieht er aus? Gingy, rothaarige. Tja, Rothaare. Siehst du, ich habe keine rote Haare, du hast keine rote Haare. Wahrscheinlich ist es der Mann, mit wem du zusammen warst, er hatte vielleicht rote Haare. Jetzt sehen wir noch Beweise, dass du mit einem anderen Mann warst. Noch ein Beweis. Aber sie hat geschwiegen. Und so 29 Jahre lang war König David, man hat auf ihn gespuckt. Man hat gesagt, du bist Schafhirte. Warum? Der Talmud erzählt zu uns. Man hat ihm gesagt, was soll ein Schafhirte sein? Er soll mit den Schafen sein. Er nimmt sie zu in der Wüste, im Wald. Sie haben gesagt, wir hoffen, dass ein Tier dich fressen will. Ein Löwe oder ein Bär. Wir hoffen, dass du so stirbst, dass du nicht leben wirst. Aber Akadosh Baruch Hu hat natürlich König David geholfen. Und wir werden noch dazu kommen, mit dem Löwen, und wir werden noch dazu kommen. Und 29 Jahre lang, als er 29 Jahre alt war, kommt der Prophet Shmuel und er ist gekommen zu Ischai und dort sagt er nach dem 7 Söhne, sagt er, warte kurz, du hast noch einen Sohn. Und was hat plötzlich Ischai gesagt? Oh nein, jetzt verstehe ich, warum der Prophet gekommen ist. Weil er möchte jetzt bekannt geben an das ganze Volk Israel, dass ich ein Bastardkind habe. Dass mein Sohn Bastard ist. Dieser David, er ist Bastard. Oh nein, was soll ich jetzt machen? Okay, aber er hat ihm trotzdem gegeben. Den König David zu Propheten von Shmuel, er hat ihn trotzdem dort gebracht. Aber danach, was sieht man? Er wird jetzt ausgesandt, um ein König zu sein. Und als er ausgesandt wurde, er hat gesagt in Hallel, was wir sagen. Odecha ki anitani vatehili lishua. Gott, ich bedanke mich, so sagte König David. Endlich danke, dass ich 29 Jahre alt hat man auf mein Vater, meine Geschwister, alle waren gegen mich. Alle meine Freunde, alle waren gegen mich. Odecha ki anitani vatehili lishua. Danach hat der Vater von ihm gesagt, Even ma'asu abonim. Haita lerosh pinat. Der Stein, was man immer so verspottet hat und alle haben sich geekelt vor diesem Stein. Na, Haita lerosh pinat wurde etwas Gutes, ein wichtiges Stein wurde es passiert. Und die Geschwister von ihm haben gesagt,
Me'et Adonai hayta zot, hi niflat be'enenu. Danach hat Prophet Shmuel gesagt, זה היום עשה אדוני, נגיד ושמחה בו. Heute ist der Tag, was Hashem gemacht hat für eine Freude. Und danach die Geschwister haben gesagt, Ana Adonai Yoshi Ana, König David hat gesagt, Ana Adonai Slicha Ana und weiter und so fort. So sagt uns der Midrash weiter bis Ende von dem Hallel. Und jetzt, was sehen wir hier? Wir sehen da, dass König David, er hatte, okay, bis diesem Zeitpunkt, er hatte schlechtes Leben gehabt. Kommt 29 Jahre, er ist schon König, wurde ausgesandt für einen König. Auch danach sind viele schlechte Sachen passiert. Aber noch einmal, was haben wir gesagt davor am Anfang der Shiur? Heute, wenn wir nicht lernen über die Geschichten mit den Kriegen, Goliath und seine Söhne, weil das werden wir im Bücher von den Propheten noch sehen. Ja, im Buch Shmuel. Aber heute werden wir lernen über die Quellen von ihm. Jetzt, was haben wir gesagt? Die Geburt von ihm, wie weiß, der Ursprung von ihm war Boaz und Ruth. Ruth, ja, also von Moabit. Unreines Wort, Moab. Gehen wir noch weiter. Vor Ruth und Boaz, es gab Jehuda und Tamar. Jehuda, der Sohn von Jakob Avinu, er hatte 3 Söhne gehabt, 2 Söhne sind gestorben und der dritte Sohn, Shelah, er wollte nicht geben die Tamar an Shelah, weil er sagte, okay, sie hat geheiratet mit den 2 und die beiden sind gestorben, weil sie in Klammer, weil sie gesündigt haben. Aber es kann sein, dass wenn ich jetzt Tamar mit meinem dritten Sohn heirate, dann sie wird auch meinen dritten Sohn töten. Okay, ja, nein, er hat gesagt, passt schon, warte noch, bis er älter wird. Zeit vergeht, sie sieht Tamar als eine Witwe, die Schwiegertochter von ihm. Okay, ich bekomme keinen Ehemann. Sie hat sich verkleidet wie eine Prostituierte und sie hat gezeigt sich zu Jehuda. Jehuda wollte mit ihr heiraten. Sie waren zusammen und sie hat einen Sohn bekommen. Dieser Sohn hieß Peretz. Sie haben 2 Zwillinge bekommen. Das bedeutet Peretz. Wer war Peretz? Das war der Opa von Boaz. Also, wir kommen noch einmal zu noch ein Problem. Ruth, sie war, unrein, sagen wir so, von unreinem Ort ist sie gekommen, von Moab. Das Moab darf nicht heiraten mit Juden. Boaz, wer war sein Opa? Peretz, der gekommen ist von Jehuda und seine Schwiegertochter. Natürlich, das war, ist nicht so glatt koscher. Es war erlaubt, aber nicht so schön. Aber es gibt noch davor. Wer war überhaupt diese, über Ruth werden wir noch später lernen. Aber noch davor, was ist die Quelle von Ammon und Moab? Von diesen 2 Völkern, von Lot. Lot ist rausgegangen von der Stadt Sodom und Gomorra, auf Deutsch. Sodom und Amorra hat Gott sich vernichtet. Hat vernichtet alles dort, mit Feuer vom Himmel und alles vernichtet dort. Sie sind weggelaufen, Lot und seine 2 Töchter. Sie waren in einer Höhle. In der Höhle, sie sehen dort, sie haben gesehen, Sodom und Amorra, alles wurde vernichtet. Sie haben gedacht, dass die ganze Welt vernichtet wurde. So dachten die Töchter von Lot. Sie haben gesagt, schau, die eine sagte zu der andere, die Älteste sagt zu der Kleinste, wir müssen mit unserem Vater zusammen sein. Warum? Damit wir irgendwie die Welt mit mehreren Menschen machen können. Ja, dass wir noch mehr Kinder auf diese Welt geben. Gute Einstellung, ja, also weil, noch einmal, es gab niemanden in dieser Welt und sie wollten irgendwie einen Menschen machen auf dieser Welt, dass es noch Leben bleibt. Weil sie dachten, dass die ganze Welt vernichtet wurde. Okay, was haben sie gemacht? Zufälligerweise hat Gott in diese Höhle Wein gelassen. Es gab dort viel Wein. Okay, die Älteste hat ihrem Vater so viel Wein gegeben. Und in der eine Nacht war er betrunken. Er war so stark betrunken, dass sie mit ihm zusammen war und er hat es nicht gewusst. Okay, zweite Nacht sagt sie, okay, jetzt bist du dran, zu die Kleinste. Und die Kleinste war jetzt mit ihrem Vater. Auch noch einmal, Bumm zu haben sie ihm gemacht. Er ist jetzt, kann nichts nachdenken. Und die zweite Tochter war mit ihm zusammen. Kommen 2 Kinder, von der ersten und von der zweiten. Die zweite, die Kleinste, sie war noch mit Zniut, mit bescheiden. Sie hat gesagt, dieser Sohn, Ammon. Warum Ammon? Er ist der Ben Ami, er ist der Sohn von meinem Volk. Indirekt von meinem Vater, von meinem Volk.
Ammon. Aber die älteste, sie war ein bisschen noch frecher als die kleinste. Moab. Warum Moab? Er ist gekommen, Me'av, von Vater. Also direkt hat sie schon gesagt, ja, dieser Sohn ist gekommen von meinem Vater. Und jetzt, das ist die Quelle von Moab. Schlechte Quelle. Ja, es war erlaubt für sie, weil noch einmal, das war ein Notfall, ja, sie wusste nicht. Das ist die Quelle von Moab. Moab hat nachher, Ruth ist von Moab gekommen. Also wir sehen da einen Fehler, schlechte Sachen zwischen Lot und seinen 2 Töchtern. War das nur deswegen verboten? Was? Nein. Nein, es gab einen Fehler, was sie gemacht haben zu uns Juden. In der Wüste, ja, dass sie uns nicht Essen geben wollten und viele Sachen. Aber Moab war ein Fehler dort, also du siehst ein Problem, ja, zwischen Lot und seinen 2 Töchtern. Danach Moab, Ruth und Boas. Ruth und Boas, sie war Moabit und Boas, zweiter Fall. Dritter Fall, von wo kommt Boas überhaupt? Von wo kommt Boas, haben wir gesagt? Sein Opa war Peretz, Jehuda und Tamar, der Schwiegervater und mit seiner Schwiegertochter. Auch, dass sie sich gezeigt hat als Prostituierte und ist nicht so schön. 4. Sache ist, Ischai, wir kommen noch dazu bis zu König David. Ischai mit seiner Sklavin. So dachte er dachte, dass es eine Sklavin ist, aber das war seine Frau. Aber du siehst, alles geht nicht koscher bei König David. 4 Stationen haben wir da gesagt. Und es gibt noch einen 5. 5, das ist mit König David selbst und Bathsheba. Das war koscher, aber das ist auch so, ja, ist es. Warum? Wer ist gekommen von Bathsheba? König Shlomo. Und Shlomo Amelech hat den Bet HaMikdash gebaut. Jetzt, ich verstehe es nicht. König David, er soll der König sein von Am Israel. Von ihm kommt der Mashiach von uns. Der Mashiach muss von König David kommen. Und was ist die Quelle überhaupt von König David? Von Lot. Ja, von Lot, Moab, von der Mutter, ja, Sache. Lot ist gekommen, diese 2 Töchter, Moab. Danach Moab, Ruth und Boas. Boas, von wo ist er gekommen? Mit Peretz, der Sohn von Jehuda und Tamar. Und danach noch mit Ischai und die Sklavin. Er dachte, ja, Sklavin mache ich jetzt mit der Sklavin zusammen. Und danach noch mit König David selbst mit Bathsheba. Warum all die Sachen? Ich verstehe nicht, Gott, du willst jetzt der Mashiach bringen. Oder du willst eine gigantische Person wie König David. David Melech Israel Chai Vekayam. Du willst so eine Person geben auf dieser Welt. Gib ihm. Er soll der sein, ein Sohn von dem Oberrabbiner und die Mutter von ihm, die Oberrabbinerin. Ja, also für Frauen, wir sind keine Reformen, aber für Frauen. Und der Opa von ihm, der größte Tzadik. Nur gute Menschen. Warum ist es so aber bei König David, dass bei jeder Sache, bei der Opa, bei der Vater, bei der Großvater irgendein Problem war mit der Geburt dort? Mit dem Zusammensein mit Männern und Frauen. Sondern, und ich erweitere das noch, auch Avraham Avinu. Avraham Avinu, der Erzvater von Am Israel. Von wo ist er gekommen? Terach. Terach war ein Mann, der eine Bastard, ein Geschäft hatte von Avodah Zarah. Er hat Avodah Zarah verkauft und sein Sohn, er soll unser Erzvater sein. Er hat mit Hashem gesprochen und wer war die Mutter von Avraham Avinu? Amtelai bat Karnevo. Steht nicht geschrieben in der Torah. Ja, findet es auch nicht. Ihr werdet es nicht dort finden. Aber in der Gemara steht es geschrieben, Amtelai bat Karnevo. Steht geschrieben in Büchern der Geheimnisse, im Zohar, dass Terach, er hat geheiratet mit Amtelai bat Karnevo. Er hat mit ihr geschlafen, als sie ihre Tage hatte, Jemenida. Und ab dieser Sache, von diesem Zeitpunkt, er hat Avraham Avinu bekommen. Von wo ist Avraham Avinu gekommen? Von Terach, der Vater von Avodah Zarah. Er verkauft Avodah Zarah. Er war zusammen mit seiner Frau, als sie Nida hatte. Und von dieser Ehe, Fortpflanzung ist gekommen wer? Avraham Avinu. Wie? Wir sind die gigantische Personen im Judentum, für die ganze Welt. Ja, Abraham ist allgemein, monotheistische Religionen. Von wo kommen diese Personen? Von den ganzen tiefsten, schlechten Orten, die es gibt. Nida, Moab, Vater und Mutter, Vater und Tochter, Moabit, Inzest, ja, diese Sachen. Schwiegervater, Schwiegertochter, sondern. Und das ist ein Geheimnis, was uns der Arizal gibt. Und mit dieser Sache beenden wir den Shiur. Der Arizal sagt uns, es gibt manche gigantische Seelen, super, super starke Seelen, die sind
als Geiseln sozusagen, ja, als alles so spirituell, als Geiseln bei Sitra Achra, bei den unreinen Orten. Bei den unreinen Orten, bevor sie auf diese Welt kommen. Und die Sitra Achra, die ganzen unreinen Orte, sie möchten, zum Beispiel der Satan und sie möchten nicht geben, diese gigantischen Seelen auf die Welt. Warum? Zum Beispiel Avraham Avinu, König David, Mashiach. Warum? Weil sie wissen, wenn ich jetzt diese Person da bringe, er wird der beste Person sein und er wird viele, viele Shiurim machen, viele Schüler haben und an Kadosh Baruch Hu viele Menschen bringen. Aber die Sitra Achra möchte es nicht haben. Was sagen sie? Er bleibt bei uns immer. Aber Hashem sagt so einen Trick. Er macht so einen Trick. Was macht der Hashem? Er sagt, gib mir diese Seelen, diese gigantischen Seelen, aber weißt du was? Ich schicke sie in den schlechtesten Orten, was es gibt. In den unreinsten Orten, was es gibt. Von Nida oder von Mann und ja, so Vater und Tochter zusammen. Von den Inzest zusammen. Von den unreinsten Orten. Und was sagt die Sitra Achra? Kein Problem. Warum? Weil das ist eine gigantische Person. Wenn ich jetzt diese gigantische Person schicke in den unreinsten Ort, sie wird sehr, sehr stark unrein sein. So denkt die schlechte Kraft, also die schlechte Energie. Aber was sagt unser Hashem? Alles ist der Plan Gottes. Damit er es nehmen kann, er schickt diese gigantische Seelen in den unreinsten Orten, aber danach wachsen sie von dort und bis wir gesehen haben, König David, Shlomo HaMelech, derjenige, der Tempel erbaut hat, Avraham Avinu und Mashiach und von all diesen Sachen, weil sie waren in den schlechtesten Orten. Deswegen sind sie so groß geworden, weil die Sitra Achra wollte nicht sie loslassen. Natürlich, wenn ich jetzt über schlechte Energien spreche, alles ist unter Gott. Ja, Gott ist der Eins und er herrscht über alles und er herrscht auch auf die schlechten Energien. Aber er hat auch das Schlechteste erschaffen, damit wir einen Krieg haben. Weil du kannst jetzt nicht ins Paradies gehen wie ein Engel. Das bedeutet, du hast alles Gutes und ja, gehst du jetzt so, du machst alles wie ein Engel und so gehst du ins Paradies. Nein, du musst schon den inneren Kampf haben. Ja, ich möchte es haben. Nein, ich möchte es nicht, aber ich darf es nicht. Ist unkoscher zum Beispiel, ist verboten zum Beispiel. Deswegen, so können wir in Gan Eden kommen. Und das ist die Antwort für uns. Aktuell. Viele kommen zu dem Rabbiner und sagen, Rav, ich verstehe nicht. Warum hat mich Hashem in diese Familie geboren lassen? Warum bin ich in so einer Familie? Warum, wenn ich der Sohn von dem Rabbiner wäre oder von dem Richter wäre, dann würde ich auch ein Tzaddik sein. Aber schau, mein Vater, Mechalel Shabbat Befares, ja, ich Schweinefleisch, alle Verbote, die machen kann, machen meine Eltern. Warum bin ich in dieser Familie? Afuch, im Gegenteil, weil du eine gigantische Seele hast. Deswegen bist du in so einer Familie. Und du hast so ein Potenzial, was die anderen nicht haben. Was ein Sohn von einem Rabbiner oder ein Sohn von einer anderen gigantischen Person nicht haben. Warum? Weil die Sitra Achra wollte nicht einfach so dich loshaben. Und deswegen, jeder soll es auf sich nehmen, diese Sachen. Und somit werden wir immer größer und größer sein. Baruch Adonai Le'olam. Amen.